Ich wünsche allen ein frohes und gesegnetes Weihnachtsfest und ein hoffnungsvolles neues Jahr. Ich wünsche allen gute und fröhliche Weihnachten und für den Übergang ins neue Jahr ein schönes Silvester und ein gutes und gesundes neues Jahr. Ein gesegnetes Weihnachten wünsche ich Ihnen und ein glückliches neues Jahr, in dem wir uns hoffentlich ganz bald wieder alle sichtbar zulächeln können. Das wünsche ich Ihnen von ganzem Herzen. Ich wünsche Ihnen und Ihren Familien ein frohes und gesegnetes Weihnachtsfest und ein friedliches und vor allen Dingen gesundes neues Jahr. Ich wünsche Ihnen und Euch allen frohe und gesegnete Weihnachten und einen guten Rutsch in ein hoffnungsvolles neues Jahr. Entspannte und besinnliche Weihnachten wünsche ich Ihnen. Buon Natale! Ich wünsche Ihnen ein frohes und gesegnetes Weihnachtsfest. Ich wünsche Ihnen und Ihrer Familie daheim ein schönes und gesegnetes Weihnachtsfest. Bleiben Sie gesund! Fröhliche Weihnachten und ein gesundes Jahr 2021! Ich wünsche Ihnen und Ihren Familien fröhliche Weihnachten und ein gutes neues Jahr! Ich wünsche Ihnen ein frohes und gesegnetes Weihnachtsfest.